Davy Nix. Oh. Un wann du di fragst, ob i jetzt grad a bissel überfordert bin, ja, das bin i. Da, überall Waffen. Wahnsinn. Das dürfte interessant werden, was Sie wohl als Nächstes bauen. Du, net viel, Ada. Absolut net viel. Ah, das hammer schon. Das is das, was gegen die Roboter. Na, okay. Ah, i hass es. Mods hammer aa so viel. Die könne mer aa irgendwann einmal verkaufen. So. Hallo. Mal kurzweilig zurück nach Sanctuary. Und dann werden wir uns mal kurzweilen wieder mal den Dings widmen. Den Siedlungen. Dann hupfen wir schnell von Siedlung zu Siedlung, schauen, was die brauchen, und dann sehen wir weiter. Wahnsinn. Oh. Ah, die Ada. Genau, bei der Ada wollt ich was machen. Bei der Ada. So, Ada. Komm her da, Ada. Kopf. Warte mal. Wir brauchen einen Robotikexperten. Geh scheißen. Egal. Dann können wir bei der Ada einmal so weit vorarbeiten. Hexenhelm. Rüstmeister. Torso. Grundplatte. Gift, Barbaren, okay. Das Heckmodul, das passt. Linker Arm. Barbaren-Stachelplatte. Barbaren-Stachelplatte. Die Beine. Die müssen wir natürlich auch a bissel schützen. Hoff ich halt einmal. Oder lassen mer ihrer die Teufelsplatte? Na, mir werren ihrer, die Beine lassen mer ihrer so. Passt. Boah, du Killer, du. Transformers. RadAway. Wart emal. Mir müssen uns in Zukunft was einfallen lassen mit dem ganzen Gewandel, ehrlich. Sonst haben mer a Problem. Okay, was ziehen mer ihrer jetzt an? Ja, sorry, das is für mich a bissel, ja, das gehört für mich dazu, ganz einfach. Mir haben aber nix am linken Arm, wieso? Ah, da. Okay. So, jetzt schauen mer mal, welche Siedlungen was brauchen. Werkstätten. Nix. Ah. Graygarden. Wow. Da werren mer aber net viel machen. Nö. Wasser. Bissel Energie. So. Dann brauchen mer irgendwo Betten. Wart emal. Wo haben mer denn die Betten? Da. Vorerst. Energie. Dann mer dabei da her. Da nehmen mer so an großen Generator, genau. Na, komm her da. Energie und Schutz. Wo hammer dann den Schas da? Was ich mich erinner, wird da bei der Siedlung von der Seit angegriffen. So. Und von der Seite. Mei. Und dann stellen mer noch zwei, drei da auf und fertig für derweil einmal. Und wie viel wir dann tatsächlich bauen werden, das weiß ich nicht. So. Da brauchen mer a Bett mehr. Ich schraub jetzt mit Absicht nämlich unser Glick a bissel weiter auf. Vielleicht hammer Glick und finden mehr von ballastischer Faser. Jetzt wollt ich schon ballastischer sagen. Buah, du bist so oberschlau heut schon wieder. Ich weiß, das müssen wir auch noch machen. Ich weiß, ich hab euch eh gehört. Wasser. Ah, Essen brauchen wir noch mehr. Siehst, gut, dass wir jetzt geschaut haben. Essen. Jetzt muss man nur schauen, irgendwo is a Siedler, der nix zu tun hat. Ich glaub, das is es sie. Oder? Na. Die hat an Haken. Der arbeitet a. Dann bist das du, was keinen Haken hat. Die hat an Haken. Ah, du hast keine Arbeit. Okay. Sehr gut. Boah! Oh, da geht was weiter, ha? Mal jetzt mit allen. Sie wissen wirklich, was man alles mit einer Werkbank anstellen kann? Natürlich, Ada, für das bin ich ja da. Für das haben sie mir zum Helden erwählt. Ne? Um das Commonwealth auf Vordermann zu bringen. Okay, Daten. Nordhagen Beach, Red Rocket. Ah, da müssen wir a Bett hinstellen. ist denn da schon wieder los? Oh. Da haben wir die drei Viertelten kein Haken. Ah, ja. Okay, da haben wir schon lang nix mehr gemacht. Betten. Und zwar, gehen wir's einmal an. Hilft ja nix. So. Da haben wir die drei Viertelten kein Haken. Wieso, wie geht das? Okay, Mann, gut, wir waren jetzt da längere Zeit nicht da. Aber, warte mal. Ach, schön macht sie das. So richtig schön im Duett. So. Sicher. Entschuldigung. Verstehe. Sehr brav. Okay. Sehr brav. Da hat leider die Hälfte kein Haken. Ah, das ist besetzt. Auch gut. Verstehe. Sehr brav. Sicher. Ah, der Dings ist auch schon. Der hat, ah, okay. Du bist tot. Ich kann nichts sehen! Ich hab ein Kopfgeld ausgesetzt! Geil. Oh, Kind des Atoms, ha? So wie du ausschaust. Ja. Machen wir mit dir. Mädel, du kommst bitte her. Kümmerst dich. Okay. Sehr brav, sehr brav. Wann nur alle so brave Siedler hätten. Klar. Wasser. Ah, du hast da keinen Haken. Sehr gut. Klinik, Kleidung, Waffen. Wir brauchen einen Waffenhändler aa. Ah, komm her. Mizi. Verstehe. Sehr brav. Hast du einen Haken? Ah, du bist der Versorger. Okay. Laaft jetzt mal so ziemlich alles geil. Na, da laaft nix geil. Egal, wir müssen da etwas Zusätzliches noch herbauen und dann passt das schon. Du bitte. Verstehe. Sehr brav. Wow, also ich hab so intelligente Siedler, das ist gigantisch. Ah. Okay. Sehr gut. Na bitte. Mit ein bissel Klicken funktioniert ja alles. Ah. Ah! Ja, ihr drei Warzen, her da. Ja, wir machen da noch ein bissel was. Da brauchst du keine Sorgen machen. Klar. Sehr gut. Haben wir einen Arzt eigentlich schon? Ah, Kleidung. Okay. Sehr brav. Kleidungsschänder und weißt was? Ich glaub, wir haben da sowas noch nicht aufgestellt. Einen haben wir noch. So. Wir werden später gegen die Bruderschaft sowieso absolute Feuerkraft brauchen. Okay. 22 Siedler und so weit laaft alles. Jeder hat seinen Haken, jeder hat seinen Platz in dem ganzen Wirrwarr. Und wer keinen hat, wird aussortiert. Der wird mit Klick verschrottet. Ich halt's nicht aus im Schädel. Liegt da irgendwas? Nö, arbeitet alles. Ja, geil. Es laaft soweit. Gut, Red Rocket, wart mal. Es laaft, es laaft momentan mit den Siedlungen, das freut mich natürlich. Oh je. Naja. Wenn wir auf die Karte schauen und dann mal schauen, was wir machen könnten. Wart amal, wir haben ja da e Nebenmission. Daten, Aufgaben, da müssen wir einer. Irgendwo, da Sonstiges. MacCready. Da.